Besser wissen, der Podcast von golem.de. Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe und wir sind im golem.de Büro, wo einer der beiden Kollegen, die heute die Sendung mit mir bestreiten werden, ungefähr 1 Kubikmeter Tastaturen hortet. Tobias Kölsch, warum? Ich verbiete mir das Wort horten. Ich bin ein Sammler. Warum? Ach, wenn die Frage so einfach zu beantworten wäre. Als jemand, der den ganzen Tag lang an einer Tastatur arbeitet, bin ich irgendwann mal auf die Idee gekommen, na, guckst du mal, was es so an Tastaturen gibt. Und habe dann relativ schnell festgestellt, dass das ein ziemliches sogenanntes Rabbit Hole ist, in dem man sich sehr verlieren kann. Sowohl was alte Tastaturen als auch neue Tastaturen betrifft. Und so wurden es immer mehr. Okay, damit haben wir schon mal klargestellt, wieso du hier bist. Und du hast mit in dieses Rabbit Hole genommen, damals meine ich mich zu erinnern, Oliver Nickel. Auch Olli besitzt einige Tastaturen, du hortest die aber nicht im Büro, sondern zu Hause, oder? Ja, ich habe wahrscheinlich bei weitem nicht so viele wie Tobi. Ich möchte dazu sagen, dass ich zu Hause auch noch sehr viele habe. Aber ich muss tatsächlich auch wirklich sagen, seit ich bei Golem arbeite, auch durch Tobi unter anderem, bin ich auch in dieses Hobby eingestiegen. Vorher war ich wahrscheinlich eher der Standard-Gaming-Consumer, der halt einfach so Corsair-Tastaturen oder Razer oder halt diese ganzen modernen Gaming-Marken sich gekauft hat und gedacht hat, okay, das sind die Gaming-Tastaturen, die mechanischen Tastaturen, das ist das A und O. Ist halt nicht so. Okay. Es gibt da noch viel, viel coolere Sachen. Da kommen wir noch zu. Wir fangen wie immer an mit mir. Und ich bin, muss ich sagen, überhaupt kein Tastatur-Nerd. Ich bin nicht mal Connoisseur. Also ich tippe auf allem, was mir vor die Finger kommt. Solange es ein handelsübliches Layout hat, ist mir das fast egal. Ich überlege gerade. Doch, naja, nicht ganz. Ich hatte gerade einen Psion MX5 Pro und der hat so eine kleine Tastatur, die Tasten sehen auch ziemlich nett aus, aber die sind so hart im Anschlag, dass man, also entweder muss man den jahrzehntelang benutzen, bis die halt weich werden oder ja, vielleicht einfach mehr Kraft haben als ich. Wir fangen aber wie immer bei mir mit der Geschichte an und die Geschichte der modernen Computertastatur ist natürlich eigentlich auch ein bisschen am Anfang die Geschichte der Schreibmaschine, die ein Layout hatte, das sich unter anderem dadurch entwickelt hat, weil man versucht hat, Tasten nicht nebeneinander zu packen, die häufig benutzt werden. Denn die Schreibmaschine, weil sie ja mechanisch ist, führt das dann dazu, dass die Tasten sich verhakeln. Beziehungsweise diese Schlägel. Also ich weiß ja gar nicht, müssen wir vielleicht noch kurz erklären, wie eine Schreibmaschine funktioniert? Also ganz kurz. Bitte. Also, wir haben mehrere Stunden Zeit für diesen Podcast, Tobi. Ich bin mir nur nicht sicher, weil das ist tatsächlich essentiell, um zu verstehen, warum wir heute halt das Querz-Layout die meisten Leute Querz oder in den USA QWERTY benutzen. Also wer alte Schreibmaschinen nicht kennt, man drückt halt eine Taste und die sorgt dafür, dass ein Schlägel oder ein Hammer quasi nach vorne auf das Papier schnellt und da dann den Buchstaben hinterlässt. Und danach geht es wieder zurück. Und das Problem ist, dass diese Schlägel, die sind alle nebeneinander angeordnet. Das heißt, das kann man auch einfach mal ausprobieren, wenn man 2 Tasten, die nebeneinander auf der Tastatur sind, gleichzeitig drückt, dann kommen sich diese Schlägel ins Gehege und verhaken sich. Und wenn man schnell schreibt, kann es natürlich passieren, dass wenn man 2 Tasten, die nebeneinander sind, schnell hintereinander drückt, dass die sich verhaken. Und jetzt kommt deine Erklärung wieder ins Spiel. Ja, also da sind wir da, genau. Heute nennt sich das Key Rollover und ist tatsächlich ein Feature, das die Leute gerne haben, weil wenn man zum Beispiel als Gamer unterwegs ist und man hat halt diese übliche Tastenbelegung, dann möchte man ja auch 2 Tasten gleichzeitig drücken, um beispielsweise im Spiel schräg zu laufen, statt nur nach vorne oder nur zur Seite. Und dieses, was man jetzt heute, der Begriff dafür ist Key Rollover, dass halt eben mehrere Tasten gleichzeitig legal sind. Das war aber damals eben nicht so aus mechanischen Gründen. Es kommt drauf an. Also so wie QWERTY dann entwickelt wurde, wurde es ja quasi möglich. Also zum Beispiel du hast bestimmt den Namen parat, der das erfunden hat. Scholz, genau. Der hat zum Beispiel einfach versucht, so Kombinationen wie, die im Englischen häufig vorkommen, so wie TH oder das E und das A hintereinander oder ich glaube auch C und T, die zu trennen, weil dann kannst du sie halt relativ schnell, wenn die an den quasi weit voneinander auf der Tastatur entfernt sind, kannst du sie relativ schnell hintereinander drücken, weil sich die Schlägel dann nicht ins Gehege kommen. aber so gleichzeitig, dass man. Gleichzeitig theoretisch auch. Also wenn ich auf einer Tastatur, auf einer Schreibmaschine das Q und das P gleichzeitig drücke, dann kommen die sich erst ganz am Ende ins Gehege.
Aber wenn ich sie jetzt schnell hintereinander drücke, dann ist das Q quasi schon wieder weg, bevor das P kommt. Wir Gibt es natürlich kein Q und P, wir fordern aber- hiermit die Hörerschaft dazu auf, das zu Hause auszuprobieren. Gebrauchte Schreibmaschinen sind sehr, sehr preiswert, das weiß ich aus und eigener leicht. Erfahrung. Braucht man ja auch ungefähr gar nicht. Gleichzeitig gab es aber noch einen anderen Aspekt, wo praktisch Tasten wichtig waren, um Daten einzugeben, und zwar damals zur Telegrafie. Und bei der Telegrafie setzte sich diese Schreibmaschine, also gab es die Schreibmaschine nicht ursprünglich als Standard, sondern es gab auch sehr andere Layouts oder Arten, irgendwie sowas einzugeben. Unter anderem sehr schräg ein Telegraph mit einem Klaviatur-Keyboard. Also das sieht halt wirklich aus wie ein Keyboard. Das Mit ist einfach- weißen und schwarzen Tasten. Ja. Das muss Und, ich- das und muss die ich sind halt haben. mehrfach belegt und alles. Da kann man doch einen Konverter bauen. Ganz sicher. Und wir packen das mal in die Shownotes. Das sieht wirklich sehr, sehr schräg aus. Also diese Telegrafentastaturen entsprachen nicht unbedingt dem, was man heute sich so vorstellen würde, und sahen halt auch nicht unbedingt aus wie eine Schreibmaschine. Es gab doch auch alphabetisch angeordnete Tastaturen, oder? Ja, Also das stelle ich mir ja also aus heutiger Sicht gut. Das ist natürlich auch einmal eine Das ist eine Gewöhnungssache. Gewöhnungsfrage, Aber das stelle ich mir auch sehr schräg vor. also, und das konvergierte dann aber irgendwann. Also irgendwann waren auch die Telegrafentastaturen dann natürlich ganz normale Schreibmaschinen. Da kam man dann dazu, dass die dann Teletype hießen. Und also im Computer, also das ist ja auch alles noch die Zeit vor Computern. Also die Schreibmaschine, das war in den 1800ern, 1878 ist das patentiert worden und also das QWERTY-Layout patentiert worden, und demzufolge sind wir natürlich noch ziemlich weit weg von Computern, aber bereits erste Computer, wie zum Beispiel der Zuse Z3, hatte eine Art Tastatur, zumindest gab eine Möglichkeit, per Tasten was einzugeben, aber eben kein Keyboard. Es hat zum Beispiel auch, ich weiß nicht, ob sicher kennen es die Leute, die Verschlüsselungsmaschine Enigma, die hatte auch eine elektronische Tastatur gehabt. Also die Und hatte Nazis die so haben auch so ein benutzt. Querz-Layout? Die hatte tatsächlich ein Quer-zu-Iopü-Layout. Ja, da kann es gut sein, dass sie da auch Also, einfach Teile umfunktioniert haben. Also sie haben das Ü und das Ä und so gab es da nicht, weil das war dann U, weil es halt dann weniger Symbole sind, das weniger komplex ist, die Verschlüsselung. Aber du hattest im Prinzip dieses Quer-zu-Layout, was du heute hattest, auch schon. Nur halt mit 26 Ich Zeichen. meine, das Interessante ist ja, was man vielleicht auch heute gar nicht so realisiert, ist, dass ja eigentlich die Schreibmaschine und die Computertastatur ja eigentlich wirklich fließend ineinander übergegangen sind. Also, Martin, wenn du dich erinnerst, als wir im Computermuseum Stuttgart waren, wie hieß dieser große Rechner nochmal? LGP 30. Genau, LGP 30. Der hatte ja als Eingabetastatur eine Einen Schreibmaschine. sogenannten Frieden oder Frieden Genau, Flexowriter. Flexowriter. Genau. Das ist halt eigentlich eine Schreibmaschine gewesen. Absolut, die elektrisch mit Strom versorgt war, und dann ist halt alles trotzdem mechanisch, aber dann halt mit Motoren, genau. Aber also, und gehen wir mal weg davon, jetzt haben wir also etabliert, wir haben also unsere Schreibmaschine, und das Ding war dann tatsächlich in den 30ern, 40ern irgendwann natürlich alles auch standardisiert und gesetzt, aber das natürlich nur im Westen. Wenn du in China warst, dann hattest du, wenn du jetzt nicht westliche Zeichen konntest, dann hattest du keine Schreibmaschine, es gab auch keine Möglichkeit dazu. Und das hat jemanden namens Cao Chun-Ching, wahrscheinlich spreche ich den Namen falsch aus, ein Erfinder bei IBM, die ja damals schon groß im Schreibmaschinengeschäft waren, dazu bewogen, sich damit zu beschäftigen. Und der hat 1944 ein Patent eingereicht und 1946 auch erhalten und hat dann sozusagen für IBM eine Schreibmaschine entwickelt, die 5400 Zeichen abbilden konnte. Ach, du Für Heilige. den chinesischen Markt. Ja. Diese 5400 Zeichen waren natürlich keine einzelnen Tasten, logischerweise, sondern es gab halt so einen Code. Jetzt ist halt natürlich die Sache, man brauchte jemanden, um das den Leuten dann auch klarzumachen, dass das gut funktionierte. Und das wollte nicht er sein, sondern er suchte sich dann jemanden. Und gefunden hat er den in einer Dame namens Louis Liu. Und die hatte mit all solchem Kram, also auch mit der Technik und weder mit IBM noch sonst irgendwas zu tun. Das ist ein großer Zufall gewesen, dass die sich gefunden haben. Und das war eben eine junge Frau, und er war auch am Anfang ein bisschen nicht davon überzeugt, dass sie das jetzt auch könnte, weil sie eben, wie gesagt, keine Vorbildung hatte und auch sonst. Sie wusste zum Beispiel, also er bat sie dann irgendwie das Wort Enzyklopädie zu schreiben, und sie wusste natürlich nicht, wie man das schreibt. Dann hat er hat das aber beschlossen, also er hatte auch nicht so viele Optionen, er hat beschlossen, okay, ich gebe ihr jetzt mal Codes für ein paar hundert Zeichen mit, und sie ist in ihr Hotel zurückgegangen. Ich glaube, die wohnte dann im YMCA, wahrscheinlich gab es das auch für Frauen, wahrscheinlich auch, ja. Und also, weil die hatte auch kein Geld, die kam vom Land, und dann hat sie sich da eingeschlossen für ein Wochenende oder noch länger und hat das alles auswendig gelernt und konnte das danach. Und daraufhin wurde sie dann das
Modell für diese neue Erfindung und von IBM offiziell mit einer Delegation nach China gesandt, wo sie dann zeigte, dass sie das konnte. Also sie hat das gelernt in relativ kurzer Zeit, konnte das präsentieren. Aber die Annahme war, dass man ungefähr 2 Monate brauchte, um die einfache Sätze schreiben zu können. Und 4 Monate, um die damals mögliche Höchstgeschwindigkeit mit der Maschine zu erreichen, was 45 Wörter pro Minute waren, verglichen mit 120 Wörtern pro Minute, die man auf einer normalen Schreibmaschine dann geschrieben hätte. Die Sache ist natürlich, dass während das alles so war und die auch in China waren, das vorgezeigt haben, gab es dann halt da eine Revolution und danach war die ganze Sache dann auch begraben. Also daraus wurde dann nichts mehr und diese ganze Maschine wurde dann auch kein Erfolg. Frau Lu hat dann auch nie wieder sowas gemacht. Die hat dann ein Restaurant aufgemacht mit ihrem Mann. Da in der Gegend irgendwo in New York. Bis 2007 hat sie das gemacht und jemand hat tatsächlich diese Frau ausfindig gemacht und mit ihr ein Interview geführt im Jahr 2021. Das packe ich auch noch in die Shownotes. Das ist eine tolle Geschichte, wie ich finde. Es gab noch einen zweiten Menschen, der probierte das ein bisschen zu vereinfachen. Der hatte eine Schreibmaschine erfunden, der hieß Lin Yutang und die nannte er Clear and Quick. Und die hat auch noch, also das Prinzip war relativ gut, aber er hatte das Problem, er hatte nicht so jemanden Tolles wie Louis Liu und konnte das beim Vorführen nicht so richtig gut zeigen. Seine Tochter meinte, die Maschine wäre dann sogar noch kaputt gegangen währenddessen und er hatte probiert, das an Remington zu verkaufen, das Patent, das hat nicht funktioniert. Der Mann ist pleite gegangen mit dieser ganzen Geschichte. Schade, schade. Aber da zeigt, also was man aber sehen kann, ist, dass es eben, unsere Sichtweise ist natürlich immer die aus der westlichen Welt. Aber das ist halt für andere Landstriche ganz anders. Tobi, du warst mal in Japan. Wie war das mit den Schreibmaschinen und Tastaturen da? Na, in Japan ist es so gewesen, dass es ab den 70er, späten 70er, würde ich jetzt mal so aus dem Bauch raus sagen, kamen die sogenannten Word-Processor auf den Markt. Also vorher war es halt auch so, es gab Schreibmaschinen, die waren relativ groß. Da wurden dann Zeichen über die sogenannten Radikale eingegeben, also ein japanisches und auch chinesisches Schriftzeichen sind in Bereiche, also wenn man ein Schriftzeichen hat, sie sind in Bereiche unterteilt, die nennen sich Radikale. Und wenn man halt weiß, aus welchen Radikalen das Zeichen besteht, dann tippt man das eine, das andere und das so. Das dauert aber natürlich, muss man, wie du schon gesagt hast, natürlich üben. Später ist es dann so gewesen, dass die Word-Processor auf den Markt kamen. Da war es dann so, dass die Wörter in der Silbenschrift, in der japanischen, eingegeben werden konnten, in Hiragana. Das heißt, man hatte eine Tastatur, die in Silben aufgeteilt waren. Das sind weitaus weniger. Um Gottes Willen, jetzt müsste ich raten, wie viel Hiragana gibt es? Um die 40. Und so konnte man dann, wenn man ein Wort wusste, man wusste ja, wie es ausgesprochen wird, hat man das quasi in den Silben eingegeben und das Computerprogramm, und das war die große Erfindung, das Computerprogramm hat das Wort dann umgewandelt in das sino-japanische Schriftzeichen. Und hat es dann auch angezeigt irgendwie? Und dann angezeigt, genau. Also die Word-Prozessoren, die hatten ein kleines Display. Es war im Grunde wie eine elektrische Schreibmaschine. Nur, dass sie halt noch diesen Umwandlungsschritt haben. Das heißt, du hast das Wort eingegeben, wie du sprichst, dann hast du meistens auf die Leertaste gedrückt und dann wurde das gängigste Zeichen, was dem wohl entspricht, angezeigt. Häufig klingen die halt auch gleich. Und dann konntest du dann immer weiter auf die Leertaste drücken, bis du die richtige Kombination hattest. Und so funktioniert das auch heute noch. Also heute japanische Tastaturen, Computertastaturen funktionieren immer noch so. Also wenn du einen japanischen Text in Word schreibst du das Wort, wie es klingt, oder den ganzen Satz, dann drückst du auf die Leertaste und dann wird das umgewandelt. Was natürlich ein extremer Komfortgewinn war und leider auch bei Studenten wie mir dazu geführt hat, dass man irgendwann viele Schriftzeichen nicht mehr so gut selber schreiben konnte, sondern nur noch erkannt hat, also nur noch passiv die Sachen konnte, weil man natürlich weitaus weniger per Hand geschrieben hat und man halt auch nicht mehr genau wissen muss, wie ein Zeichen genau geschrieben wird, weil du brauchst ja nur die Leertaste drücken. Und dann aber ich meine, wer von euch schreibt, also wer von euch hat eine schöne Handschrift noch? Eigentlich rede auch einfach vom Computerschreiben. Also einfach dieses auf dem Computerschreiben durch diesen Umwandlungsschritt, den du nicht mehr selber machen musst, sondern den der Computer. Weil der das Denken sozusagen so ein bisschen ab. Genau. Okay. Ich finde das super interessant, weil ich auf einer Dienstreise in Taiwan auch mal gesehen habe, dass da werden dann halt kantonesische bzw. Mandarin-Schriftzeichen genommen. Und da ist zum Beispiel sowas wie WhatsApp, da ist eine Logik drin, die dir diverse Wortvorschläge einfach macht. Und dann drückst du halt einfach 2 Zeichen, die halt wahrscheinlich oft vorkommen in dem Alphabet und dann werden dir halt dem Kontext basierend entsprechend halt Sachen angezeigt.
Und da war dann halt eine Kollegin gewesen aus der PR-Agentur, die war super schnell damit. Also eigentlich sogar schneller, als wenn du mit lateinischen Buchstaben schreibst. Weil du halt alles schon vorgezeigt bekommst und wenn du es halt. Das ist aber tatsächlich auch, um noch abschließend noch diesen kleinen Schlenker zu machen, tatsächlich ist es so, auch wenn du handschriftlich Japanisch oder Chinesisch schreibst, bist du mitunter mit Sätzen schneller fertig mit handschriftlichem Schreiben, als wenn du den Satz auf Deutsch mit lateinischen Buchstaben schreibst. Weil gerade im Chinesischen von der Volksrepublik China, die haben mehrfach die Zeichen reformiert und verkürzt. Da hast du jetzt die sogenannte Kurzzeichen. Die schreiben sich sehr viel schneller. Also das ist so ein sprachinhärentes Ding. Aber wir schweifen ab. Aber das ist auch Teil der ganzen, das ist Teil der Journey, der Reise, die wir unternehmen. Wir reisen mal weiter hier ein bisschen im Schnelldurchlauf zu den Computern, die dann schon richtige Tastaturen hatten. Das erste waren die Teletype-Dinger, die eben noch mechanisch funktionierten. Es gab dann aber Terminals, die hatten wir sogar in einer eigenen Folge mal behandelt, wo es dann darum ging, dass eben plötzlich auf dem Bildschirm auch Zeichen erschienen. Und ein Punkt für die Homecomputer, dafür Computer, die dann mehr Leuten zur Verfügung standen und nicht mehr nur im professionellen Umfeld eingesetzt wurden, war der sogenannte TV-Typewriter von Don Lancaster. Der hat einen Bausatz beschrieben in einer Zeitschrift damals in den USA, wie man sich eben wie man Zeichen auf den Bildschirm bringt, ursprünglich einfach nur. Wo man sich jetzt sagt, okay, naja, aber findige Leute haben das dann umgebaut zu einem Terminal. Terminals waren sehr, sehr teuer und man konnte dann eben sich das Ding selber bauen. Und dieser TV-Typewriter hatte halt die ganze Logik drin in dem Bausatz. Und es gab aber eine zweite Anleitung, auch die verlinken wir, wie man sich seine eigene Tastatur baut. Weil es war nicht üblich, dass man konnte nicht irgendwo hingehen und die einfach kaufen. Die gab es halt mit einem Terminal dazu. Und wenn man sie kaufen konnte, waren sie sehr teuer. Irrsinnig teuer. Da kommen wir gleich noch zu. Und also der hat diese Anleitung veröffentlicht, inklusive der Anleitung dazu, wie man die Federn biegt, dass das alles funktioniert. Ich habe keine Ahnung, wo die Tastaturkappen, wo man die dann herbekommt, man die aus Holz schnitzt. Ja, weil 3D-Drucker gab es nicht. Also sehr, sehr schräg. Und dann. Naja, zu Hause. Schnell die Spritzgussmaschine bauen und dann schnell die Spritzgussmaschine anschmeißen. Super. Also ich schätze mal, oder halt einfach irgendwelche Knöpfe. Ne? Ja, also wenn konnte man irgendwelche Knöpfe kommen, dann malt man sich selber seine Buchstaben drauf oder so. Also das war wirklich, das ist schon wirklich sehr, sehr do-it-yourself-mäßig. Dann gab es aber ja irgendwann die ersten Heimcomputer und die hatten gar kein Standard-Layout. Also klar, die hatten natürlich QWERTY oder Querz, wenn es halt irgendwie gut lief, aber da hat dann jeder Hersteller irgendwie das gemacht, was er für richtig hielt. Ja, das war eine recht wilde Zeit. Das war eine wilde Zeit. Wobei ich sagen muss, dass mit Ausnahmen natürlich, wie zum Beispiel diesen englischen Computern von Sinclair, wo halt also wirklich Folientastaturen waren, das würde ich ja nicht mal als Tastatur bezeichnen, das ist halt einfach eine Folie, wenn man drauf tippt, dann hat man Glück und dann kommt was. Oder was sie auch hier als Leichenfleisch irgendwie bezeichnet haben, diese Gummitasten. Ja, oder PC Junior mit der Chiclet-Tastatur, wo die Tasten immer gehangen haben und man überhaupt nicht richtig schnell. Also da gab es einen Haufen Sachen, wo wirklich einfach Fehlkonstruktion oder einfach aus Kostengründen das ganz furchtbar gemacht wurde. Aber zum Beispiel, wenn man so einen normalen Heimcomputer von Commodore oder von Atari hatte, die Tastatur, das ist eine okaye Tastatur. Also das ist jetzt nicht super toll, aber man kann damit relativ gut tippen. Also. Wobei natürlich diese Zeit auch besonders war in der Verteilung von Funktionstasten. Also so wie man es heute kennt, man hat unten links und unten rechts die Steuerung-Taste, daneben die Alt-Tasten, dann darüber Shift, Caps Lock, Tab und sowas. Das war damals auch nicht so. Also es gab dann zum Beispiel die Tastatur die Model F-Tastatur von IBM. Die hatte zum Beispiel die Steuerungstaste da, wo heute die Caps Lock-Taste ist. Ja, oder was aber tatsächlich auch noch eine Sache ist, die heute immer noch von einigen Herstellern verwendet wird, zum Beispiel die Happy Hacking Keyboards. Die haben noch dieses alte Unix-Layout mit der Steuerung-Taste anstelle der Caps Lock-Taste. Was allerdings tatsächlich, wenn man so wie ich sehr häufig Steuerungskombinationen benutzt, wirklich sehr gut ist, weil man sich halt diesen Weg nach unten zum Keyboard spart
sondern das halt direkt daneben hat. Das ist aber halt auch so eine Gewöhnungssache. Aber besonders, das wirst du, Martin, wahrscheinlich auch dich erinnern von unseren Retro-Computer-Ausflügen, besonders beliebt war eine vollkommen bananige Anordnung von Cursor-Tasten. Ja. Wenn es sie dann überhaupt gab oder sie nicht einfach nur im Nummernblock untergebracht waren. Die wurden teilweise nicht so, wie wir es jetzt kennen, in diesem umgedrehten T angeordnet, sondern teilweise einfach nebeneinander. Ja. Und dann aber auch, man konnte sich auch nicht verlassen, dass erst links, dann rechts, dann oben, dann unten Nein. kommt. Manchmal kam links, oben, unten, rechts. Oder oben, was auch so rechts, schön ist bei unten. Commodore, du musst für bestimmte Richtungen musst du Shift noch drücken. Also es ist halt einfach doppelt belegt. Das ist nicht. Aber es war halt auch so eine Zeit, wo es halt eben noch keinen Standard gab und viele haben ausprobiert. Es gab halt auch noch nicht so viele Referenzen am Markt. Viele haben auch, glaube ich, einfach gedacht, ja, das, was unsere Konkurrenz macht, ist kacke zu bedienen. Wir haben hier eine viel bessere Idee. Ja, oder ob die dann am Ende aus wirklich so viel besser Kostengründen. war. Also die Und Tasten, die klar. Tasten, die zum Beispiel für die Position des Cursors nötig sind, wenn man kein normales Textverarbeitungsprogramm hat, wo man einfach mittendrin editieren kann, sondern davon ausgeht, dass man jede Zeile, die man programmiert, dann in dem Fall neu schreiben muss, weil man gar nicht hochgehen brauchst du kann. die gar nicht. Da brauchst du die Richtig. Cursor-Tasten nicht, also im Normalfall. Aber ja, wir sind, glaube ich, damit zumindest jetzt erstmal da angelangt, wo der Standard etabliert wurde. Und dieser Standard wurde, wie so häufig schon vorher erwähnt, natürlich wieder von dem großen Konzern gesetzt, von IBM, Tobi. Und zwar legendär. Wir haben sie, also die Zuhörerinnen und Zuhörer können das jetzt nicht sehen. Wir sind umgeben von Tastaturen, weil, also die Vorbereitung dieser Sendung bestand daraus, dass die beiden Kollegen mit viel Huch und Hach in dem Schrank von Tobias Kölsch plünderten und sich die Tastaturen an und dann, ach so, die tippt sich so und das ist so und verschiedene Worte benutzt haben, deren Inhalt ich nicht kenne und die wir aber bestimmt im Laufe dieser Sendung noch erklärt bekommen. Aber wir haben natürlich eine Model M hier, die ich dann hertragen durfte und mir wurde gesagt, ich soll die bitte nicht fallen lassen, die ist teuer. Warum ist die teuer? Weil sie alt ist und gut und tatsächlich auch immer noch funktioniert. Und die ist zusätzlich auch noch, ich warte mal kurz, bis du sie... Die ist zusätzlich tatsächlich auch noch umgebaut auf USB. Da ist der Konverter eingebaut. Martin möchte jetzt, glaube ich, mal zeigen, wie sie klingt. Also genau, da wir ein bisschen so ASMR mit Tastaturen bietet sich das ja an. Tippe ich jetzt hier mal kurz die Tasten an. Und ja, die ist wirklich so laut. Ja, also fürs Büro ist sie jetzt, da braucht man sehr freundliche Kollegen. Das Besondere an der Model M ist, also es ist... sie ist vom Mechanismus her sehr interessant. Sie benutzt die sogenannte, auf Deutsch sagt man so schön, die sogenannte Knickfeder-Mechanismus, der genauso funktioniert, wie der Name klingt. Also es handelt sich nicht um einen Switch wie von Cherry, da wird Olli gleich noch was erzählen, sondern es ist quasi, ich glaube, eingeführt wurde der Mechanismus 1977 mit der Model F, das war der Vorgänger von der Model M, von der Tastatur. Die Model F hatte auch noch ein etwas wilderes Layout, aber da kommen wir gleich noch zu. Und der Knickfedermechanismus, man muss sich das vorstellen, man hat tatsächlich eine Feder, am Ende ist ein kleiner Hammer und wenn ich auf die Taste drücke, biegt sich die Feder durch, bis sie knickt und das ist dann dieses Geräusch, was es macht, weil dann nämlich der Hammer auf die Platine knallt oder schnellt und den Kontakt schließt. Genau genommen ist es eigentlich auch gar keine mechanische Tastatur mit einem Schalter, der einen Kontakt zudrückt oder sowas, sondern im Grunde ist es eine Tastatur, die auf einem ähnlichen Prinzip funktioniert wie eine Rubber Dome, in dem halt dieser Hammer, der leitend ist, auf zwei Kontakte drückt und dann wird der Kontakt geschlossen und die Taste wird ausgedrückt. Nur dieser ganze Mechanismus, der oben drauf ist anders und eben sehr speziell. Dadurch kommt der Klang und vor allen Dingen auch das Tippgefühl. Man muss nämlich sich vor Augen halten, in was für einer Zeit wir uns befinden. Ende der 70er, Anfang der 80er, IBM hat Computer eingeführt und Personalcomputer. Genau. Und was war der größte Konkurrent zum Personal Computer mit einer Textverarbeitung? Die elektrische Schreibmaschine. In jedem Büro stand eine Schreibmaschine, sehr oft eine elektrische von IBM. Die Leute waren an den Anschlag gewöhnt und jetzt hat man versucht, okay, wie können wir diesen Anschlag simulieren auf einer Computertastatur, um den Leuten das zu erleichtern. Also wenn heute jemand auf einer Model M tippt, mit 70 Gramm Anpressdruck, was sehr hoch ist, oder 75 Gramm sogar, ist das Erste, was man hört, boah, ey, krass harter Anschlag. Also da muss man
Das merkst du nach einer gewissen Zeit in den Fingern, wenn du es nicht gewohnt bist. Früher war das halt der Standard. Und man hat halt versucht, dieses Gefühl auf die Tastatur zu bekommen, dieses Schreibmaschinengefühl. Oliver Nickel müssen wir alle noch mal kurz hier diese Tasten drücken. Aber okay, also IBM hat das eingeführt mit dem Personalcomputer. Beides wurde dann ein Erfolg. Der Personalcomputer sowieso, der wurde nachgebaut. Und beim Personalcomputer selber hat IBM ja einen Haufen Standard also Komponenten benutzt, weil die eben die Zeit nicht hatten, um irgendwie da sich großartig was Neues auszudenken, beziehungsweise das auch nicht wollten. Das heißt also, dass wir die Tastatur bekommen haben, das Layout bekommen haben und alles. IBM wusste ja nicht, dass der Personalcomputer so dermaßen erfolgreich wird und dass er der Standard-Personalcomputer wird. Na, das haben sie aber bei den Vorgängermodellen auch gehofft. Und die Dinger sind furchtbar gefloppt. Also wen es interessiert, sich mal anzugucken, was IBM direkt kurz davor und teilweise zeitgleich mit dem Personalcomputer veröffentlicht hat, sind völlig andere Rechner. Und also die waren sich nie sicher, ob das jetzt nun läuft. Aber heißt das, dass sie diese Tastatur auch mehr oder minder einfach genommen haben, weil sie gerade da war? Also das Model M ist schon eine Weiterentwicklung von der Model F. Also Model F hatte, wie gesagt, noch dieses eher Unix-artige Layout mit Control an einer anderen Stelle. Und ich glaube schon, dass sie sich bei Model M Gedanken gemacht haben, wie sie das mehr auf diesen Use-Case Personal Computer hinbekommen. Also das heißt, die haben sie nicht auch noch mit anderen Computern verkauft, sondern die war dann exklusiv für den Personalcomputer? Ich glaube, das war die Standardtastatur von IBM, Model M. Die hast du damals bei jedem Computer. Okay, aber das ist, was ich meinte. Aber das Interessante ist halt, dass halt auch andere Tastaturhersteller dieses Layout und wir können ja vielleicht noch ein Foto einfügen oder einen Link zu dem Artikel zum Test der Model M, den ich mal hier gemacht habe. Da können sich die Zuhörer das mal anschauen. Wer sich eine Model M anguckt, sieht ein modernes, aktuelles Tastaturlayout. Und das nicht ohne Grund, denn das klassische Tastaturlayout, was wir heute kennen, ist das der Model M. Das hat sich damals einfach durchgesetzt, weil auch viele Dritthersteller das dann übernommen haben und das ist jetzt das Standard-Layout. Aber das hat IBM mit der Model M eingeführt. So, und da sind wir nämlich da, wo sich dieser Markt, überhaupt Tastaturen separat herzustellen, entwickelt hat. Das heißt, also es gab ja vorher, ne, ich hatte einen Terminal, da kam natürlich der Bildschirm mit der Tastatur und dem Terminal der Hardware und so weiter. Da muss ich mir jetzt nicht extra eine kaufen, bin mir auch nicht sicher. Ich denke nicht, dass es da allzu viele Alternativen dann gab, weil ja auch die Schnittstellen furchtbar proprietär waren teilweise. In dem Moment, wo es so eine Art Standard gab, gab es dann plötzlich einen Markt für andere Hersteller. Wie ging das dann weiter? Also primär war das, glaube ich, also warum es andere Hersteller gab, war auch eine Kostenfrage. Ja, klar. Also eine Model M, wenn man sich die noch eine gekauft hat, ich weiß jetzt nicht mehr, ob ich das jetzt ganz korrekt habe, aber ich meine, dass sie auf heutiges Geld umgerechnet hat die so $600 oder mehr gekostet. Ja, wir sind aber auch in den Zeiten, wo halt ein Computer nicht $1.000 gekostet hat, sondern der Computer hat halt auch irgendwie, weiß ich nicht, $4.000 oder so gekostet. Und entsprechend waren die Preise natürlich höher. Es war halt alles noch neu. Es gab noch nicht diesen riesen Markt. Also Tastaturen waren sehr teuer. Und wenn ich jetzt eine Tastatur von einem anderen Hersteller gekauft habe, die vielleicht eben nicht diese tollen Knickfeder Schalter benutzt haben, sondern andere Switches, da kann ich dann gleich mal an Olli übergeben. Das ist nämlich alles so Anfang der 80er Jahre, wo dann Cherry und Alps Hersteller von Switches halt neue Schalter rausgebracht haben, die wesentlich günstiger zu produzieren waren und entsprechend auch die Tastaturen wesentlich günstiger waren. Und so entwickelte sich ein Markt. Also ich war als Consumer Anfang der 80er wahrscheinlich froh, wenn ich eine zweite Tastatur brauchte, dass ich mir eine günstigere kaufen konnte und mir nicht nochmal $600 umgerechnet für ein Model M aus den Rippen schneiden muss. Dann gebe ich jetzt mal an Olli weiter. Wie sieht es denn aus mit Cherry? Also bei Cherry, also heutige Cherry-Switches, ich könnte mir vorstellen, dass sie so günstig waren, weil sie halt einfach super simpel aufgebaut sind. Richtig. Also im Vergleich zu einem Model M, wenn du sagst, dass ein Hammer runtergedrückt werden muss und eine Knickfeder, bei einem Cherry-Switch besteht halt wirklich nur aus 5 Teilen. Ja. Du hast halt eine Feder, die halt runtergedrückt ist, die auch im Prinzip den Anpressdruck so ein bisschen definiert, den du hast. Du hast den Stößel, der im Prinzip auf der Feder drauf liegt und der nach unten gedrückt wird. Du hast 2 Gehäuseteile, die
mittlerweile standardisiert sind, die man in fast jeder Tastatur findet, heutzutage in jeder mechanischen. Und man hat ein Kontaktplättchen, was sozusagen von dem Stößel geschlossen wird. Genau, dann wird halt ein elektronischer Kontakt geschlossen. Also im Prinzip ist es eigentlich auch kein Schalter, wenn man so will, sondern eher ein, elektrisch gesehen eher ein Taster. Ich glaube, wir haben jetzt Friedhelm, unseren Kollegen, der Elektriker ist, nicht hier, aber ich glaube, das ist tatsächlich die Definition eines Schalters. Ja, ein Schalter ist eigentlich ist ja ein Schalter, wenn du legst ihn um und dann ist der Kontakt geschlossen, bis du ihn wieder in die andere Position. Das ist auch ein Schalter, aber ich komme jetzt gar nicht drauf. Genau. Auf jeden Fall wird im Prinzip der elektronische Kontakt geschlossen, indem man die Taste nach unten drückt und dann im Prinzip die Metallplättchen sich gegenseitig berühren. Genau. Interessant, dass Cherry tatsächlich eben auch schon Schalter produziert hat, bevor es Tastaturen gab, natürlich. Ja, Also die kommen auch aus die wussten genau, was sie da machen müssen, um das irgendwie besser zu machen oder eben zu vereinfachen, was IBM davor gelegt hat. Ne? Also Alps ist ein sehr gutes Beispiel. Das ist quasi so das zweite große Unternehmen, die jetzt auch mittlerweile die haben nur ein paar Jahre Tastaturschalter produziert und haben so das ist schon quasi so ein Nimbus, so einen sehr hohen Status unter Tastaturafficionados. Obwohl die nur ein paar Jahre Schalter produziert haben. Die waren wesentlich aufwendiger, haben dafür, finde ich, auch ein besseres Tippgefühl. Aber das ist auch ein Schalterproduzent. Und die gibt es auch immer noch. Und die stellen auch immer noch Schalter her. Nur halt keine Tastaturschalter mehr. Aber Cherry, Alps und auch noch andere, die haben diese Expertise schon gehabt. Auch Fujitsu, die haben auch Schalter hergestellt. Futaba, die haben auch Schalter hergestellt. Die gibt es alle nicht mehr. Aber das sind alles Firmen, die in irgendeiner Art und Weise was mit Schaltern oder Elektrotechnik zu tun gehabt haben. Ja. Also von diesen großen, die eigentlich früher, ist eigentlich nur in Klammern noch Cherry übrig geblieben, die halt massenweise diese Schalter herstellen. Und tatsächlich findet man heute Cherry-Schalter in fast jeder mechanischen Tastatur, die es so gibt. Also da müssen wir jetzt kurz, das müssen wir noch erklären. Der Unterschied, also ihr habt es vorhin schon mal angerissen, der Unterschied zwischen der mechanischen Tastatur und dem anderen Kram. Genau, also es gibt, ich würde sagen, grob 3 verschiedene Arten von Tastaturen. Vielleicht, okay, wenn man Touchscreens und so dazu rechnet, vielleicht 4. Da kommen wir noch zu. Genau. Aber ich würde sagen, es gibt die Scherenentechnik, Scissor Keys, die im Prinzip es ist ein Scherenmechanismus, weil der kein Platz sozusagen für eine Feder ist. In zum Beispiel einem Notebook benutzt man halt so 2 übereinander liegende Plastikstücke oder Metallstücke, je nachdem, die nach unten gedrückt werden und dann im Prinzip die Federung sind und den Tastenanschlag simulieren. Und dann hat man noch die am weitesten verbreitete Methode ist Rubber Dome. Da hat man im Prinzip eine Gummimembran auf jedem Switch, beziehungsweise die Gummimembran ist meistens einfach über die gesamte Tastatur eine große Membran. Und dort ist halt der Widerstand der Gummimembran ist im Prinzip das Auslösegefühl, was du am Ende hast, wenn du auf der Tastatur tippst. Und das ist meistens so, bei vielen Gummimembran-Tastaturen hast du halt einen Anschlag, der ganz am Anfang beginnt und dann wird es halt sehr schnell runtergedrückt. Also dann muss man keine Kraft mehr aufwenden. Und wichtig auch noch bei einer Rubber-Dome-Tastatur, ich bin mir nicht sicher, ob eine Scissor-Tastatur nicht eigentlich ad definitio auch eine Rubber-Dome ist. Ja. Darunter sind meistens auch Rubber-Domes. Ja. Nur der Widerstandmechanismus ist ein anderer. Also nur um es nochmal irgendwie, also diese kleine Gumminoppe sozusagen, auf der Schalter, die wird nach unten gedrückt und genau. unter der Gumminoppe ist praktisch sind die Kontakte. Genau. Das sind die Kontakte und an der Kuppel innen drinne, an dem Dome von der Gumminoppe ist ein leitendes Material. Richtig. Und wenn du es runtergedrückt hast, dann wird der Kontakt geschlossen. Weswegen du bei Rubber-Dome-Tastaturen auch immer die Taste bis ganz nach unten runterdrücken musst, anders als bei mechanischen Schaltern. Olli führt fort. Genau. Also genau, wie du schon sagtest, die Scissor-Tastaturen sind technisch gesehen auch Rubber-Domes, sie sind aber in ihrer Mechanik wesentlich komplexer, deswegen... Sie haben eine eigene Federung. Genau, sie haben eine eigene Federung durch diese Scissors und diese Gumminoppe ist im Prinzip nur zum Schutz, wahrscheinlich da, um Dreck und sowas rauszuhalten. Trotzdem sehr anfällig bei die meisten Notebook-Tastaturen. Es gab ja auch mal, ich weiß nicht, ob Leute es mitbekommen haben oder die Zuhörer es mitbekommen haben, zum Beispiel die Apple Butterfly-Tastatur. Apple hat halt versucht, eine möglichst flache Scissor-Tastatur zu bauen. Und dieser Mechanismus war halt so filigran und Toleranz, also er hatte eine wenig Toleranz gehabt, dass ein kleines Staubkorn schon da gereicht hat, um halt den gesamten Mechanismus außer Kraft zu setzen. Entsprechend musste Apple dann zurückrudern und hat zum Beispiel mit den N1 MacBooks, den M2 MacBooks, eine neue herkömmliche Scissor-Technik
wieder eingeführt, die er vorher auch schon hatte. Also die waren diese Butterfly-Tastatur, die gab es irgendwie nur 2 Generationen. Und dann. Und vielleicht noch, um den Unterschied nochmal zu verdeutlichen zwischen einer Rubberdome-Tastatur und einem mechanischen Schalter. Also bei einem mechanischen Schalter, wenn ich den drücke, je nachdem, wie er konstruiert ist, welche Art es ist, dieser Kontakt, der geschlossen wird, der wird nicht erst geschlossen, wenn ich die Taste ganz nach unten gedrückt habe, sondern meistens so auf halbem Weg. Wie gesagt, es gibt auch welche, die schließen den schon nach 0,5 Millimeter, sind so Gaming-Tastaturen, da braucht man die Taste nur anhauchen, damit sie auslöst, was natürlich im Gaming-Szenario gewollt ist, weil du halt einfach weniger Kraft aufwenden musst. Wenn du deine Taste nur antippen musst, anstatt sie wie eine Rubberdome-Taste ganz nach unten zu drücken, um zu schießen, oder gut, schießen tut man mit der Maus, um zu laufen oder nachzuladen oder irgendwas, dann ist das natürlich ein Vorteil. Und wenn man halt theoretisch, warum ich theoretisch sage, komme ich gleich drauf, theoretisch kann man dadurch mit einer mechanischen Tastatur ermüdungsfreier tippen, weil wenn ich einen Switch habe, der einen Gesamtlauf von Sherry Standard 3,6 mm hat, aber halt nach 1,6 mm auslöst, brauche ich die Taste nicht durchdrücken, sondern es reicht, wenn ich sie bis 1,6 mm drücke. Wenn ich dann noch einen taktilen Schalter habe, der mir so einen Bump hat, dann weiß ich, der Bump ist erreicht, jetzt kann ich loslassen, weil an dem Bump wird der Buchstabe oder das Zeichen ausgelöst. Ich sage deswegen theoretisch, weil ich wage jetzt mal zu behaupten, niemanden kenne, der mit einer mechanischen Tastatur schreibt und wirklich die Tasten nur bis zum Auslösepunkt drückt. Nee. Ich finde, man hat das, also ich persönlich habe das mittlerweile, Olli nickt gleich zustimmen, man hat das mittlerweile so drin, gerade auch wenn man wie wir häufig auf Messen oder unterwegs einen Laptop benutzt, wo man die Taste durchdrückt, weil es eine Rubberdome ist. Ich drücke mittlerweile bei jeder Tastatur die Tasten bis zum Ende durch und über den eigentlichen Auslösepunkt hinaus. Also bei mir, und ich wage zu behaupten, bei den meisten anderen, die heutzutage mit mechanischen Tastaturen schreiben, ist einfach dieser Vorteil eher obsolet. Da geht es dann eher um Sachen wie Tippgefühl. Klang ist gerade, finde ich, in den letzten Jahren auch super wichtig geworden. Also von der Gesamttastatur. Es gibt mittlerweile stark abgedämpfte Tastaturen, die Doppeldämpfung im Gehäuse haben, dass du halt möglichst leise tippen kannst. Natürlich sowas wie, will ich einen klickenden Schalter, will ich einen taktilen Schalter, will ich einen linearen Schalter, der mir überhaupt kein haptisches Feedback quasi gibt. Das sind so Sachen, die in letzter Zeit, glaube ich, eher wichtig sind. Oder auch tatsächlich auch so Modding-Sachen. Viele Leute wollen halt auch, ich sehe jetzt hier gerade eine Tastatur von Olli, die halt so eine spezielle Leertaste hat. Viele wollen halt auch, dass ihre Tastatur irgendwie ein bisschen cool aussieht. Formfaktor ist auch so eine Sache, was grundsätzlich bei Tastaturen in den letzten Jahren sehr viel wichtiger geworden ist, gerade auch sowohl im Gaming-Bereich als auch sage ich mal, wenn man mobil ist, dass man halt eben keine Riesentastatur wie die Model M hat, mit Nummernblock und F-Tasten, alles, sondern dass es halt 60% Tastaturen gibt oder 40% Tastaturen. Wenn man spielt, braucht man halt keinen Nummernblock. Man braucht Platz für die Maus, also ist es cool, wenn man eine kleinere Tastatur hat. Solche Sachen waren halt in den 80ern, es gab in den 80ern auch schon kompakte Tastaturen, aber es war eher die Ausnahme. In den letzten Jahren ist da auch durch die Community, sowohl im Bereich der Gesamttastatur als auch im Switch-Bereich eine Menge passiert. Denn Olli, weiß ich, hat er sich dann zusätzlich zu diesem Tastatur-Rabbit-Hole sich auch noch in dieses Switch-Modding-Rabbit-Hole begeben. Da kannst du vielleicht auch noch was sagen, weil das hat in den letzten Jahren auch extrem zugenommen. Also, bevor du das machst, Olli, nur kurz nochmal für mich zur Zusammenfassung. Also grundsätzlich, so wie ich das höre, wird so ein bisschen runtergeguckt auf Rubberdome und sagt, okay, das ist jetzt vielleicht nicht so das Premium-Ding. Moment. Was vielleicht ja auch ein Punkt ist, sind die Rubberdome-Geschichte, das ist halt auch, das Material ist jetzt nicht so, dass es auf Jahrzehnte lang ausgelegt ist. Ne? Also dieses Gummi kann ja auch brüchig werden oder irgendwas, ist das auch ein Problem? Ne? Also ist eine mechanische Tastatur per se meistens irgendwie haltbar? Ja, mechanische Schalter, ich weiß nicht, du hast, glaube ich, gerade auf, ich glaube, Cherry gibt 50 Millionen Klicks. 50 Millionen ist normal. Standard, es gibt auch welche mit 100 Millionen. Es gibt, mittlerweile sogar. Normal ist ja sozusagen, dass du bei mechanischen Tastaturen einen elektrischen Kontakt schließt durch physischen Kontakt. Und neu ist sozusagen der Trend, optomechanische Switches zu bauen, wo im Prinzip der Switch-Stem, den du runterdrückst, wenn du die Taste drückst, die einfach nur eine Lichtschranke durchbricht. Und das Durchbrechen der Lichtschranke
im Prinzip das Symbol auslöst, was du halt drücken Du hast willst. keine Teile, Du die hast sich genau, abnutzen. da reibt nichts mehr dran aneinander, außer halt, wenn du halt wie ein Bekloppter auf der Tastatur hämmerst. Klar, das geht natürlich immer noch. Aber da werden dann auch wirklich Lebenszeiten oder Nutzungszeiten von 100 Millionen Klicks 100 Millionen Drücken angegeben. Aber bei Rubber Dome-Tastaturen ist tatsächlich so, dadurch, dass sie so einfach und günstig herzustellen sind, generell auch durch diese Membran, sind sie zum Beispiel gegenüber Verschleiß, Staub, Wasser, also das ist in einem harten Büroalltag oder zum Beispiel in einem Rechenzentrum oder so, wird man keine mechanische Tastatur benutzen. Das ist erstens viel zu teuer und zweitens durch die Unreinheit der Arbeitsumgebung werden oftmals dann Rubberdome-Tastaturen benutzt, weil die halt einfach dagegen super geschützt sind, gegen Wasser und gegen Staub und gegen sowas halt, ne? Also ich hatte auch mal einen Artikel geschrieben, können wir vielleicht auch noch in die Shownotes packen, das Gummi ist nicht dein Feind, Ja. wo es gibt tatsächlich so, mein Eindruck zumindest, korrigiere mich, wenn ich falsch liege, Olli, aber es gibt viele Leute aus der mechanischen Tastatur-Community, die tatsächlich so ein bisschen abschätzig auf Rubberdomes gucken. Aber ich finde, da muss man differenzieren. Also es gab auch in den 80ern schon gute Rubberdome-Tastaturen. Ich habe eine alte Olivetti, die einen Anschlag hat, wo man vielleicht nicht unbedingt erst denkt, dass es eine Rubberdome ist. Es gibt heute die Happy Hacking Keyboards mit den Topre-Schaltern. Das ist ein Rubberdome. Auf diesem Rubberdome ist eine Spiralfeder und da ist die Kappe drauf. Das heißt, du hast noch diese Feder. Die haben einen sehr guten Anschlag, sind sehr beliebt, sind sehr teuer. Ich glaube, das Happy Hacking Keyboard, das ist auch so ein kleines Tastatur, die kostet, glaube ich, 350 € neu. Ich habe vorhin mal diesen Switch ausprobiert, den du mir gegeben hast, der auch ja diese Hybrid-Version ist. Und das tippt sich tatsächlich, wenn Leute, die das kennen, ein bisschen wie ein MX Brown Switch. Also du drückst da drunter, hast ein bisschen Taktilität, aber eigentlich ist es fast so linear. Also es ist es kommt auch auf das Material der Kappen, also der Domes an. Da gab es früher auch in den 80ern und 90ern gab es Tastaturen, die hatten uns, habe ich natürlich auch einen, die hatten eine unterschiedliche Materialstärke bei den Domes. Also die Buchstabentasten waren leichter zu drücken und sowas wie ESC hatte ein bisschen einen härteren Anschlag. Also da gab es dann Ergo-Ideen und sowas. Also man sollte das nicht so über einen Kamm scheren. Aber ich sag mal so, eine billige Rubberdome-Tastatur ist schon wirklich eklig zu tippen. Wie gesagt, bei mir, das ist das, obwohl, das stimmt wahrscheinlich nicht. Würde mir wahrscheinlich auffallen. Es ist aber auch, wenn ich das noch sage, ich glaube, es ist aber auch dadurch, dass in den letzten Jahrzehnten Notebooks immer prominenter geworden sind, die ja mittlerweile Tastaturen mit extrem kurzen Anschlägen haben, ist da, glaube ich, auch bei vielen so ein bisschen dieses Bewusstsein nicht mehr vorhanden wie früher, wenn man irgendwie eine gute mechanische Tastatur hatte und dann halt ein Notebook mit einer schlechten Rubberdome, dann hat man gesagt, oh ja, Gott sei Dank habe ich wieder meine mechanische Tastatur. Ja, das stimmt. Heute schreiben Leute auf ein Notebook, das tippt sich okay, dann haben sie zu Hause vielleicht auch gar keine mechanische Tastatur, was aber auch okay ist. Also ich benutze auch häufig eine von Logi, die MX Ergo. Das ist auch extrem kurzer Anschlag, so ein bisschen wie die Surface-Tastatur, Ja. so ein bisschen vergleichbar. Die sind halt auch diesen Notebook-Tastaturen nachempfunden, weil die halt heute von vielen benutzt werden und jetzt nicht zwingenderweise so schlecht sind, weil sie halt einen sehr kurzen Anschlag haben und man bei denen halt auch nicht so raufhauen muss, wie es viele machen. Damit schwenken wir mal wieder zurück zu Oliver Nickel. Du hast dich auch noch mit Modding von Tastaturen. Ich denke jetzt immer, du nimmst einen Filzstift und malst zum Beispiel, wenn es nur ein O gibt, dann malst du 2 Punkte drüber. Ich denke nicht, dass damit das gemeint ist, oder? Genau. Also tatsächlich diese Tastatur-Modding-Szene ist auch relativ, also zumindest im großen Sinne relativ neu, dass es halt auch prominent ist, weil es gibt mittlerweile auch sehr viele Hersteller, wie zum Beispiel Glorious heißen die sich nur darauf spezialisieren, dass sie halt, oder Keychron oder so, die nur so eine Custom-Keyboard-Sachen bauen. Das ist tatsächlich auch ein Grund, warum Rubberdomes und Scissor Keys halt so beliebt sind, weil das ist halt super teuer. Also eine mechanische Tastatur, schon von einem normalen Hersteller, fängt halt bei 100 €, 80 € an. Also es gibt auch günstigere, aber meistens sind es so 80 bis 100 €, fängt man an. In der Custom-Keyboard-Szene ist es tatsächlich, wo du auch schon vorhin dabei warst, dass die teilweise relativ elitär sind.
da kann man auch gerne mal 300 Euro ausgeben. 400, 500, 600 Euro. Und dann geht es halt einfach darum, was für ein Material allein dein Gehäuse hat. Oder welche Art von für ein Material haben? Na, Alles. Alles. Genau, es gibt beispielsweise Tastaturen, die aus richtig schwerem Metall sind. Ich habe zu Hause eine Tastatur, die wiegt 3 Kilo. Was wiegt die Model M? 2,5. Wie Ja, viel? 2,5, aber sie hat ein Kunststoffgehäuse, das muss man dazu sagen. Ja gut, da ist einfach mit Aber das ist auch eine Metallplatte drin. Ja. Und die ich habe, die ist im 75%-Format, also die ist halt ein Ist auch noch Drittel viel so groß kleiner wie als die. Und die besteht halt Die einfach ist aus aus Metall. Vibranium. Genau, sie besteht tatsächlich wirklich aus Aluminium, genau, also das Gehäuse. Und bei der Custom-Keyboard-Szene ist halt das Interessante, man sucht sich halt erstmal aus, okay, was möchte ich überhaupt für Switches haben? Und davon gibt es ja schon extrem, also unüberschaubar viele. Also neben Cherry hat ja die 3 Standards eingeführt, einmal die Reds und Blacks, die sich eigentlich nur in ihrer Druckkraft unterscheiden, also 45 und irgendwie 60 Gramm oder so. Die sind aber linear, sprich, es gibt man drückt einfach runter, genau, und es geht linear runter, der Switch. Ein Hubbel. Genau. Bei MX Browns gibt es dann den Hubbel sozusagen, also die Taktilität, man drückt halt eine Weile und dann gibt es einen größeren Kraftaufwand und dann wird es wieder leichter. Und bei den MX Blues sind die klickenden Switches, die auch relativ beliebt sind. Da ist dann zusätzlich dazu. Ja, die ist, ich glaube, Ja. das sind MX Ich hab Die hier da mal klickt, glaube ich, sogar noch härter. Ja, das ist Immer noch einer schlimmer. Genau. Wir klicken jetzt mal. Wobei man sagen muss, dass die Tastatur, auf der ich dieses Geräusch jetzt produziere, ist, also ich finde sie ja relativ schick. Sie heißt ASIO Retro Classic und sieht so ein bisschen nach Steampunk aus. Aber die meisten Leute, die sehen, finden die eher hässlich und ich glaube, sie ist auch nicht preiswert. Nee, ist super teuer. Ja. Genau. Und diese 3 von diesen 3 Switch-Typen leiten sich im Prinzip sehr viele andere Switches ab, unter anderem auch von Herstellern wie Gateron und Kail. Also die nehmen dann praktisch die Cherry-Switches und Sie nehmen im Das Prinzip Konzept. das Konzept des Cherry-Switches, genau. Sie bauen eigene Switches, die aber im Prinzip kompatibel sind mit Cherry auch unter anderem. Und da gibt es dann wahrscheinlich Millionen Abstufungen davon, Richtig. wie man Es gibt das auch Kombinationen. Es gibt gerade im Modder-Bereich, die nehmen dann 2 Switches, weil wie Olli ja eingangs schon sagte, ganz am Anfang, dieses Gehäuse ist mittlerweile im Grunde standardisiert. Das heißt, du kannst theoretisch 2 Switches nehmen und die Innereien quasi zusammen das Gehäuse von der Frankenstein Genau. und die in ein Gehäuse packen. Also du kannst Teile von einem Switch nehmen, mit den Teilen von einem anderen kombinieren und so kriegst du einen neuen Switch raus, der vielleicht eine ganz andere Charakteristik hat, Hast die du es das so schon gemacht, vorher Olli? nicht gab. Was ich bisher schon gemacht habe, das ist man kann es entspannt nennen, man kann es aber auch super nervig nennen, dass man Switch-Looping heißt es. Also du machst jeden einzelnen Switch auf und fettest die Feder und du fettest den Stem und dann fühlt sich im Prinzip, wenn du dann den Switch betätigst, fühlt sich das viel weicher und viel. Aber könnte man nicht einfach einen weicheren Switch? Du kannst Also, theoretisch einen weicheren Switch nehmen, aber du wirst immer, also da ist natürlich dann auch ein bisschen der Placebo, beziehungsweise dann es wird halt einen normalen Menschen einfach nicht Haben wir eine mit interessieren. solchen Also hier, ich glaube, die sind looped und sind auch silent. Da Die hörst sind du einfach natürlich gar so nichts. silent, dass wir es nicht zeigen können. Aber so hört sich das an. Naja, du drück mal einfach nur leicht drauf auf den Switch. Das Einzige, was du hörst, ist das Klacken Genau, das von dem vom- Stem, der nach Jetzt oben wieder gar geht. nicht bleibt. Aber Genau. die Space-Taste Die Space-Taste ist ein bisschen lauter, aber genau. Das macht liegt daran, ein dass kleines Glockengeräusch. die machen Glockengeräusch, weil ich da eine Metall-Keycap oben drauf gemacht habe. Aber damit es so klingt, oder? Genau, und das ist einfach nur, genau, die ist auch ein bisschen schwergängiger dadurch, dass sie schwer ist. Also die Taste ist schwer, das Keycap. Über die Keycaps kann ich auch gleich nochmal reden. Ist auch super interessant. Auf jeden Fall bei diesem Looping, du kannst halt im Prinzip, dafür gibt es auch richtig Hersteller, die dieses Switch-Fett, also dieses Schmierfett halt verkaufen. Und du hast halt eine Zange, damit machst du halt die einzelnen Switches auf und machst dann halt so viel Loop ran, wie du halt möchtest. Du kannst halt weniger ranmachen, mehr ranmachen. Zum Beispiel, wenn du zum Beispiel einen taktilen Switch zu viel fettest, dann ist der fast linear, weil dann sozusagen dieser Widerstand durch die nicht vorhandene Reibung einfach fast nicht mehr da ist. Also es klingt jetzt alles so ein bisschen esoterisch, aber Es klingt total man muss tatsächlich sagen, wenn du im direkten Vergleich, also Cherry ist Marktführer und Cherry ist Pionier, aber Cherry Switches sind jetzt, wenn man sie mit anderen Switches vergleicht, nicht zwingenderweise die besten am Markt. Also gerade so der MX Blue, der scheppert wie sonst was und die kratzen meistens auch merklich.
Da merkt man schon einen Unterschied, wenn man so einen Standard-Cherry-Schalter mit einem gefetteten oder geloopten Schalter vergleicht. Also den Unterschied merkst du tatsächlich. Inwieweit er jetzt für Otto-Normal-Nutzer relevant ist eine ganz andere Frage. Aber du merkst schon einen Unterschied. Ich habe zu Hause, es gibt mittlerweile auch Hersteller, die auf diesen Zug aufspringen und Tastaturen mit geloopten Switches verkaufen, Mountain zum Beispiel. Ja. Ich benutze aktuell zu Hause mal wieder die Everest 60. Das ist die kleine Tastatur von Mountain. Das ist ein deutscher Tastaturhersteller. Der wurde jetzt gerade von wie heißen die Besitzer von Be Quiet? Das ist auch ein deutsches Unternehmen. Die haben die gerade aufgekauft. Und die verwenden in der Everest 60 auch geloopte Schalter. Und das merkst du schon. Also es ist ein sehr, sehr feines Tippgefühl. Gerade für Leute, die sehr viel tippen, ist das tatsächlich eine interessante Sache. Muss jetzt nicht unbedingt gleich geloopte Schalter, aber auf die Switches zu achten, ist gerade für Leute, die viel tippen, was sich wirklich lohnt. Es ist tatsächlich auch die Erfahrung, die du halt machst, wenn du dir halt deine Tastatur, also alles selber aussuchst. Du suchst dir halt dein Gehäuse aus, welche Größe du haben willst. Du suchst dir aus, welche Platine du haben willst. Da gibt es mittlerweile auch schon super gute Sachen für Einsteiger, nämlich der neue Trend ist mittlerweile Hot Swap Boards. Sprich, du hast ein PCB und die Switches da drauf können einfach raufgesteckt werden und abgemacht werden. Also du kannst dir halt, du kannst halt zum Beispiel ein Jahr lang, sagen wir mal, MX Reds benutzen. Und dann hast du halt keine Lust mehr darauf und dann benutzt du halt einfach klickende Switches von Kyle oder von Gatheron oder von irgendjemand anderem. Solange es sozusagen diesem Cherry-Standard entspricht, es gibt ja noch andere Standards, die zum Beispiel von Logitech machen, Roma Gs, die sind nicht mal in ihren Keycaps kompatibel. Und dieses Aussuchen von Dingen und dann auch jeden einzelnen Switch aufzumachen und dann das zu looben, das ist halt wie so eine meditative Aufgabe. Das ist ein bisschen wie Miniaturen bemalen oder halt irgendeinen anderen monotonen Hobbys, ne? Das ist genau, da sind wir nämlich bei diesem Hobbyaspekt, aber wir sind auch da, wo wir sozusagen am heutigen Stand sagen können, es gab diesen Standard, die Model M, alle haben versucht, die nachzubauen oder in irgendeiner Form das zu emulieren. Und heute sind wir dabei, dass halt einfach Tastaturen so universell in unserem Alltag drin sind für ganz, ganz viele Leute, dass sich das eigentlich auch schon lohnt, das individueller zu gestalten und das eben da was zu machen, um eine Tastatur zu haben, die einem wirklich gefällt. Also man muss ja nicht gleich so tief einsteigen wie ihr beide, aber ich habe mir jetzt schon mal vorgenommen, ich werde mich mal damit nochmal beschäftigen. Ich merke das immer nur, dass ich gerade die falsche Tastatur am Wickel habe. Das Ding ist ja, dass eben hier alles voll liegt mit Tastaturen von Kollegen Kölsch und manchmal brauche ich mal eine und dann schnappe ich mir irgendeine und dann habe ich zum Beispiel den Effekt, dass ich gerade ein Vorgespräch mache, zum Beispiel für einen Podcast und ich tippe da immer mit. Und das nervt die Leute todes, wenn sie irgendwie die ganze Zeit... Ich habe auch leise Tastaturen. Ja, genau. Aber ich weiß es ja vorhin. Das steht ja nicht drauf, Tobi. Deine Tastaturen sind schlecht... Also ich merke auch gerade, alle Tastaturen von mir, die jetzt hier auf dem Tisch liegen sind nicht leise. So, deswegen, aber damit schließen wir das Ganze nämlich ab. Jetzt gehen wir mal kurz die Dinger nochmal durch. Also wir hatten jetzt gerade das Looped-Ding, wir hatten die Model M schon, wir hatten die ASIO Retro Classic. So, was haben wir hier noch? Wir haben eine Highscreen. Genau, die ist aber nur Highscreen gelabelt. Die ist von, ich meine... War die von Ciccone oder? Also, was wir hier sehen, ist eine sehr retro aussehende Tastatur. Die ist aus den 90ern. Das müsste eine, wie heißen denn die? Die hat auf jeden Fall Alp-Switches, weiße Alp-Switches, die klingt dann so. Sehr clicky. Die hat klickende Alp-Switches, die aber wesentlich weniger kratzen. Wenn Olli vorhin sagte, man muss sich natürlich seine Switches aussuchen, man muss sich natürlich auch seine Kolleginnen und Kollegen aussuchen. Also ich meine, das ist was man im Büro mit vielen anderen Leuten, das kann echt. Also ich meine, du kannst mir ja nochmal die Model M geben und ich kann mal simulieren. Ich benutze, wenn ich im Büro bin, ist tatsächlich die Model M lange meine Standard-Tastatur gewesen. Und Olli, wenn du sie mal kurz halten kannst, das wäre lieb, Dankeschön, dann klingt das ungefähr so. So, du hast noch zwei vor dir. Genau, dann haben wir hier noch eine von Olli. Sagst du noch kurz was dazu? Das ist tatsächlich ein relativ neues Modell. Das ist dieses, wo ich gerade vorhin bei Glorious war. Das GMMK2. Und diese Tastatur ist wirklich darauf ausgelegt, dass man sie zum Beispiel selbst modden kann. Der Hersteller bietet unter anderem die Gehäuse für das Ding an und die Switches. Die sind auch austauschbar und die klingen halt. Die sind schön leise. Genau. Ich bin tatsächlich auch ein Fan von linearen. Aber die Tastatur ist auch winzig und da fehlt die Hälfte. Tastatur ist die ist es fehlt nicht die Hälfte. Es ist Quatsch. Da sind richtige Pfeiltasten. Ja, Pfeiltasten sind tatsächlich irgendwas. Genau. Und ich bin tatsächlich ein Fan von linearen und taktilen Switches. Deswegen habe ich auch diese Tastatur da gebaut mit sogar
Silence. Und diese Silence-Switches ist auch sehr interessant. Die haben halt sogar in diesen Switches drin sind so Gummifolie oder halt Gummifüßchen und die federn sozusagen den Druck ab und verringern das Geräusch. Die dämpfen sozusagen einfach das Tippgeräusch und deswegen klingt es so leise. Bei dem hier, ich glaube, das sind einfach ganz normale Reds oder so oder Browns. Auf jeden Fall, ja, genau, relativ leise. Ein kleines Exemplar haben wir noch. Ja. Das sind sehr interessante Schalter. Die sind von Keil. Das sind Gold-Switches. Und zwar das sind Clicky-Switches, aber normalerweise wird der Klick bei einem Switch durch, man muss sich das vorstellen, diesen Stempel, den man runterdrückt, der hat unten drin quasi noch eine Kappe. Und wenn ich den drücke, dann wird diese Kappe nach unten, durch die Federn nach unten gestoßen. Und das ergibt diesen Klick. Mhm. Und diese Switches haben eigentlich gar keinen Klick. Das sind eigentlich ganz normale lineare Switches. Aber der Hersteller hat unten eine Metallfeder eingebaut, einen Metalldraht, der angerissen wird und den Klick erzeugt. Also der Klick hat nichts mit dem eigentlichen Mechanismus zu tun, sondern es ist nur da, um möglichst laut zu klicken. Und das klingt dann so. Die Tastatur, die man benutzt, wenn man zum Beispiel den Kollegen richtig. Die ist schon, die ist schon sehr clicky. Aber Weil, angenehm clicky. Und das ist halt eben die Sache. Es ist eine sehr persönliche. Man kann halt sagen, okay, Cherry ist immer ein guter Einstieg, wenn man wirklich noch gar nichts damit gemacht hat. Ja. Aber man sollte vor Augen haben, dass es wesentlich ausgefeiltere Switches gibt mit wesentlich mehr Abstufungen. Ich will jetzt hier Cherry auch überhaupt nicht irgendwie verdammen oder sowas. Gar nicht. Also es gibt zum Beispiel, ich mag die Cherry Silent Reds, sind eine meiner Lieblingsschalter. Sehe ich genauso. Die mag ich sehr, sehr gerne. Die sind lineare, gedämpfte Schalter, die sich ganz, ganz toll tippen lassen. Gerade für Vielschreiber finde ich die sehr gut, auch im Büro, weil sie wirklich sehr leise sind, wenn man jetzt auch noch darauf achtet, was für ein Gehäuse man hat. Also zum Beispiel dieses Gehäuse von diesen Clicky-Schaltern, die ich hier gerade gezeigt habe, das ist aus relativ dünnem Metall und super hohl, was dann natürlich dazu führt, dass die ganze Nummer nochmal doppelt so laut ist. Das ist das Tastatur-Äquivalent von einem lauten Automotor. Ja. Und wenn man sich jetzt hier mal Ollis Silent Red. Ich glaube, es sind Silent Reds, ja. Also, wenn ich jetzt sage, okay, ich tippe die nur bis zum Auslösepunkt, dann klingt die so. Also, ich kann bestätigen, dass er die Tasten. Also, die hörst du kaum. Wie gesagt, es gibt sehr viele Abstufungen. Wir haben jetzt tatsächlich doch viel mehr, also da reinzutauchen, das war mir gar nicht klar vorher, ist tatsächlich sehr viel umfangreicher, als ich zunächst gedacht habe. Wir haben jetzt so Sachen wie zum Beispiel schräge, andere alternative Tastaturarten gar nicht mehr angerissen. Ja, ortholinear. Nee, ich meine jetzt wirklich schräges, also nicht schräges, wirklich Zeug, was sich aus gutem Grund nicht durchgesetzt hat. Zum Beispiel gab es ja mal diese Idee, dass man die Tastatur mit Laser auf den Tisch prüft. Ja, genau. Und das dann, also sowas haben wir jetzt alles gar nicht angerissen. Wir sind jetzt bei den normalen Tastaturen geblieben, finde ich aber auch nicht schlimm, weil ich habe auf jeden Fall eine Menge gelernt. Ich hoffe, die Zuhörerinnen und Zuhörer an den Geräten auch. Und bedanke mich natürlich bei den beiden Experten, Tobias Kölsch und Oliver Nickel, und weise darauf hin, dass wir natürlich auf dieser Internetseite, für die wir alle arbeiten, für golem.de, natürlich immer das Neueste und Tollste zum Thema Tastaturen haben. Es gibt Tests, wir verlinken natürlich auch die Sachen, die wir schon angesprochen haben, hier in den Shownotes. Guckt doch einfach immer mal rein. Ja, und damit danke und ja, Feedback. Gerne von tollen Tastaturen getippt an podcast@golem.de, und damit beenden wir hier die heutige Sendung und bin mal gespannt, ob wir zu den Tastaturen oder auch vielleicht zu alternativen Eingabemethoden nicht vielleicht nochmal irgendeine Folge machen können. Vielleicht gibt es ja dazu auch noch Anregungen aus der Hörerschaft. Vielen Dank auf jeden Fall, bis zum nächsten Mal. Tschüss. Ciao.